Ich werde die Prinzessin heiraten, wenn ein Glückskind. Nein, du bist ein Nichts. Schau, mir die Traum des Ring von Gott. Bring mir die drei goldenen Haare des Teufels an, heilate meine Tochter. Ich fürchte, die Hölle lebt. Ich habe den Blick. Hey, du verweigert. Ich habe kein Geld. Psst, wer ist das denn? Des Teufels Großgutter. Was merkst du? Die drei goldenen Haare des Teufels. Du bist verriegt. Ja, ich bin verriegt. Dann helf ich dir. Schlau, Kindchen, schlau. Oh!